Du hast einfach alles. Sláinte. Mach uns noch zwei. Komm schon, irgendwas musst du doch mögen. Los, nenn mir wenigstens eine Sache. Whisky? Okay, Whisky ist ein Getränk und kein Hobby. Na komm, jetzt verrat mir schon, was du gern tust. Was du da gerade gesagt hast, ist Blasphemie. Whisky ist sozusagen das irische Hobby Nummer eins. Also, was tust du gern, wenn du nicht arbeitest? Ich schreibe Gedichte. Lange, romantische Eben, voll von Verlangen, Lust und Herzschmerz. Blödsinn. Ich weiß nicht, ob es dir schon aufgefallen ist, Gilbert, aber ich bin ein richtiges Arschloch. Oh ja, das ist mir schon aufgefallen. Siehst du? Diese Version von dir, der wilde Gilbert, ist viel lustiger als der Sonnenschein-Yanky, den ich kennengelernt habe. Ich schätze, das ist schon fast ein Kompliment von dir, oder? Und ich knucks halt. Das war er. Ja, Yep. Danke, danke. Danke, danke. Das war er uns in休�mes. Danke, danke.